Unser Ansatz ist Lernen von der Natur. Wir übertragen Wachstumsprinzipien der Natur auf Unternehmensprozesse. Da arbeiten wir sehr eng zusammen, auch mit Graf Björn und Graf Christian Bernadotte von der Insel Mainau. Die Insel Mainau ist für uns eine Location, wo wir eben auch unsere ganzen Maßnahmen an der Stelle anbieten. Die andere Geschichte ist dann eben in der Schweiz. Aber da geht es darum, dass wir Wachstumsprinzipien der Natur übertragen und zum Beispiel mal schauen, was braucht es denn, dass ein Mensch sich selbst wohin bewegt. Und da gibt es ein Beispiel, was ich mitgebracht habe aus der Natur. Vielleicht, wer von Ihnen kennt Viktor Schauberger? Ein österreichischer Forstwirt, lebt schon lange nicht mehr, aber der war als Forstwirt natürlich viel im Wald unterwegs und hat allerhand beobachtet. Unter anderem hat er beobachtet, wie Bachforellen im Wasser schwimmen und hat festgestellt, die schwimmen ja gegen den